Ich bin jetzt hier mal draufgegangen auf die Showwand, nennen wir die. So, gehe ich mal hier drauf. Jetzt suche ich mir den Kühlschrank. Wo ist denn der Kühlschrank hier? Die arbeiten jetzt zwischendurch immer. Ich weiß nicht, ob hier wieder was rausgekommen ist. Ne, ist eigentlich drin. Muss ich mal gucken, ob ich hier einen Fehler gemacht habe. Da ist er. So, hier ist der Kühlschrank. Du kannst deinen Kühlschrank Ja. App steuern. Ja, schon egal. Wenn ich in Spanien bin, sage ich mach den schon mal an. Aus. Kühlschrank an, Froster an. Also kannst separat auch steuern. Ja, alles separat. Ne?